Wehr gegen Wolkenbrüche. Unter der Storkower Straße in Pankow haben die Berliner Wasserbetriebe am Donnerstag ein automatisches Wehr installiert. Gesteuert aus der Abwasserzentrale an der Holzmarktstraße kann es bei starkem Regen 1850 Kubikmeter Mischwasser stauen und so zwischenspeichern. Hintergrund ist, dass bei Wolkenbrüchen die Kapazitäten der Mischwasserkanäle lokal gelegentlich überfordert sind.